Tanzstil der verschiedenen WoW-Klassen und Charaktere nach und gewinnt mit etwas Glück. Die Anmeldung ist, glaube ich, noch bis heute 19 Uhr geöffnet. Wer also da Interesse daran hat, kann sich gerne noch anmelden. Ich weiß allerdings nicht, wie der aktuelle Anmeldestatus ausschaut, ob wir da schon voll sind. Gestern waren es auf jeden Fall schon relativ viele, die sich angemeldet hatten und die dann morgen hier oben ihr Bestes auf der Bühne geben werden. Währenddessen ist eine weitere Frage eingetroffen, und zwar: Ab wann weiß Grace, dass sie mit der Schwarz-Weiß-Skizze fertig ist, und ab wann kann sie dann anfangen zu kolorieren? How do you decide the moment when you are finished with the black-white picture and start coloring the picture? Normally I would take it to a point where I feel happy about it, like I stopped most of the big things. But in this case, I'm done when the hours up. Okay, also normalerweise sagt sie, man ist dann fertig oder entscheidet sie, dass sie fertig ist, wenn sie happy mit dem schwarz-weiß Bild ist, und dann schnappt sie sich die Farbe. Aber aktuell ist sie fertig, wenn die Stunde rum ist, weil sie halt nur eine Stunde Zeit hat. Dementsprechend ist da dann halt eben der Schwarz-Weiß-Prozess abgeschlossen, und dann geht es halt morgen in der zweiten Stunde darum, den guten alten Watcher aus Diablo hier farbig nochmal schön zu gestalten. Ich denke, da wird viel Rot zum Einsatz kommen, aber ich kann mir auch vorstellen, dass es trotzdem noch sehr düster aussehen wird. Also wie gesagt, Tanzcontest morgen hier bei uns auf der Bühne. Heute haben wir den Kostümwettbewerb. Ihr seht es hier unten, da sind einige hochinteressante Kostüme zu sehen, einige beleuchtete Kostüme sehe ich dann auch. Das ist wirklich beeindruckend, mit wie viel Detailverliebtheit die Leute hier zu Werke gegangen sind, um ihre Kostüme zu gestalten. Und ich bin gespannt, wie die Jury nachher heute Abend entscheiden wird, wer dort als Sieger von der Bühne geht. Für all diejenigen, die vielleicht gerade erst dazugekommen sind, was passiert hier gerade? Grace Liu, ein Wizard Artist, sitzt hier oben auf der Bühne und zeichnet eine Stunde lang eben schnell ein Bild des Butcher aus Diablo 3, des ersten Endbosses aus Akt 1, und stellt und beantwortet Fragen, die gestellt werden. Ihr habt also die Möglichkeit, zum Tobi zu gehen oder einfach die Hände hochzureißen, und Tobi wird euch dann entsprechend die Fragen abnehmen, sie uns hier hochreichen, und hoffentlich kann Grace dann auch für euch zufriedenstellend beantworten. Wir sehen, das sind schon relativ viele kleine Details, die dann mittlerweile nur noch bearbeitet werden. Und ja, die letzten 10 Minuten, die letzten 12 Minuten sind angebrochen. Das Publikum würde gerne wissen, mit welchem Programm gegen Grace denn arbeitet. The audience would like to know which program you are using for painting this picture. I'm using Photoshop. It's the first program I learned to paint in, and it's never changed. Okay, also Photoshop ist die Antwort gewesen, und sie hat mit einem anderen Programm angefangen, aber ich denke auch in der Industrie allgemein ist Photoshop, glaube ich, so das Tool, womit die meisten Leute arbeiten. Zumindest hatte sie das gestern halt gesagt. Es gibt natürlich aber noch andere Programme, mit denen man arbeiten kann, gerade auch abhängig von dem Bereich, in dem man arbeiten möchte. Wenn man 2D zeichnen will, braucht man jetzt kein 3D-Animationsprogramm, und genauso braucht man dann halt entsprechend eins, wenn man irgendwelche Animationen erstellen möchte. Grace, could you describe the creative process a little? I mean, the designers, you know, they have their own style, the programmers want maybe a different result from them. Could you describe the process a little bit for the audience? Well, the most complex problem is remember the comparisons between Photoshop and Painter. Photoshop is originally a photo editing program, and it still is, but people just started using it to paint at some point. Painter is better at mimicking natural media, but it's a little less precise. Okay, what I meant was especially the process by creating a game, and especially it's for Blizzard, where you have different units, for example, the programmers and the designers. Could you get your own style to the program, the end product? Well, everybody's style definitely factors in. At the end, everything has to work together as a cohesive game. So we have a, we have to follow the art directors and the art direction, which is all that makes everybody's work knit together and sing. Okay, also ich hatte gerade mal gefragt, wie so dieser allgemeine Prozess abläuft, wenn die Programmierer halt eben ein Spiel entwickeln, beziehungsweise die Abteilungsleiter sagen, wir wollen das und das und das haben. Wie setzen es die Künstler um? Haben sie die Möglichkeit, da hier ihre eigenen Ideen mit umzusetzen und auch vielleicht ein bisschen freie Hand? Und sie sagt halt eben, natürlich hat man einen Director, einen Art Director, der oben sitzt und der sagt, es muss oder sollte so und so aussehen. Aber man kann natürlich eventuell auch eigene Ideen ein bisschen mit einbringen und verwirklichen. Im Endeffekt arbeitet man da ja im Team zusammen. Das heißt, da ist nicht jeder auf sich alleine gestellt. Dementsprechend kann man auch sich dort absprechen, abstimmen und gegebenenfalls den Art Director auch mal überzeugen, etwas anderes zu machen, als das, was
weiter unterwegs für euch, sammelt Fragen, falls ihr eventuell interessante Dinge erfahren möchtet von Grace. Zögert nicht, fragt uns einfach. Wir werden es an Grace weiter fragen. Und der Tobi hat eine neue Frage. Und zwar, wie bereitet sich Grace auf so eine Figur vor? Woher kriegt sie Inspiration oder wie fühlt sie diese Figur, um sie zu malen? The audience would like to know, where do you get your inspiration from? How do you feel that the butcher is as a butcher right now? I like scary things. I'm actually kind of still afraid of dark, so the house I'm working on is a horror piece like The Butcher. Do you also get inspiration maybe from other artists or comics? Definitely, I look at the websites and I look at the people around me. I work with some very talented people and it's a great fortune. Okay, also sagt sie holt sich ihre Inspiration eigentlich von anderen Kollegen, unter anderem auch von anderen Künstlern im Internet natürlich auch, dass es da auf verschiedene Fantasy-Seiten geht und sich ein bisschen was anguckt. Aber wie gesagt, es muss halt jetzt für sie persönlich der Butcher halt eben entsprechend düster sein, scary halt eben, angsteinflößend. Und ja, so setzt sich dann halt dran und fängt an zu malen und stellt sich das dann entsprechend einfach vor. Jetzt gucke ich gerade, ob ich den Tobi sehe. Du bist da unten wieder. Also falls ihr Fragen habt, wie gesagt, hebt einfach die Hand. Wir werden übrigens, wie ich gerade aufs Ohr gesagt habe, nachher noch, nach der StarCraft 2, nach der StarCraft 2 Show mit Viper, eine Autogrammstunde haben. Mit Thomas Jane und mit den StarCraft-Spielern, eventuell sogar mit Cloud und den Leuten, die da waren. Sagst du nein? Okay, aber die nachher spielen werden, auf jeden Fall. Also die zwei, die nachher noch antreten werden, das war Whiterunner und ich weiß gar nicht, wer der Gegner war. Weißt du, was aus dem Kopf? Der Tobi kommt zu, der hat ein Mikro da. Versucht das gerade rauszubekommen. Wir finden das noch raus. Wir finden das noch raus. Kein Problem. Wie gesagt, wir haben ja bis 17 Uhr, haben wir ja noch 5 Stunden Zeit. Also wie gesagt, wer auch immer nachher hier oben spielen wird, im Anschluss da gibt es eine Autogrammstunde hier bei uns unten in der Ecke. Ihr könnt eure Autogrammkarten mitbringen. Die Spieler haben natürlich auch einige veränderte T-Shirts, wo schon ein paar Autogramme von anderen Spielern drauf sind. Dann bringt ihr einfach mit und komplettiert die Sammlung. Okay, jetzt habe ich es gerade aufs Ohr gesagt bekommen, bloß verstanden habe ich es nicht. Aber ist auch nicht weiter schlimm. Feast. Feast? Okay, sagt mir so persönlich gar nichts, aber Bernd hebt die Hand, also stimmt das. Viper gegen Feast, die werden nachher dann hier oben spielen und ihr habt dann die Möglichkeit, euch die Autogramme zu holen, genauso wie auch eben von Oma J, der dann entsprechend das Spiel für euch kommentieren wird. Kommen wir zurück zur Arbeit. The last 5-7 minutes. Die letzten sind angebrochen, die letzten 5 bis 7 Minuten. Grace ist immer noch fleißig dabei. Das Publikum würde gerne wissen, wie lange sie denn so ungefähr für ein Bild braucht, von Anfang bis Ende. How many hours do you need for starting the process by starting a picture till it's done?